Hey! Perfekt. Mal gucken, wie lange es hält. Du Wichser! Oh, was ist das denn? Was? Wo? Okay. Jawohl. Oh, das ist wieder langweilig. Ja, mal zurückgehen. Bild? Nein! Ja! Kollege! Kollege! Hallo! Ja, ja, ist gut. Ja, ist gut. Und los geht's. Gott, Alter, Vollsprint funktioniert nicht. Oh, sorry. Ja, ich hab nicht gesehen, dass du so nah bist. Hast du schon einen? Ja, ja. Okay, die kommen wieder. Den habe ich aber, oder? Ach, mein Opa zieht halt gottlos hoch. Das sind 2 Leute, die umschauen. Den einen muss ich haben, habe ich. Rechts und einer. Ich bin leer. Oh, voll close, Alter. Oh, warte. Komm, Bibi, flieg doch! Ja! Ja, ich bin da vorbeigelaufen. Bisschen zu kurz, Jung! Hey! Bro, what? Ach, als ob. Also, wir haben auf jeden Fall gottlose Position, Dirk. Genau, kannst du jetzt einsehen, ganz außen oder neben zwischen mir und dir? Ich kann komplett die komplette rechte Seite von dir sehen. Eine Deckung vor dir, kann sein, dass der gleich durchpusht, kann ich die ganze Zeit gucken. Ist raus, alles gut, ist raus, alles gut, alles gut, alles gut. Die pushen rechts von dir, über dir. Der war hinter dir, bin raus.
Mahlzeit. Ja, okay, gut, ich habe jetzt so 7 Leute gesehen, ich werde gleich... Aha, los bei dir, kurz bei dir. Einer direkt rechts von dir, einer ganz close. Ah, okay, ich bin im Kreuzfeuer, ich werfe den nicht. Was eine Nate, Junge, ich hab die 3 Leute rausgeholt. Ja, auch einen rausgeholt. Einer wollte jetzt gerade nicht holen, oder was? Ich weiß es nicht, aber ich weiß nicht, wer ich geworfen habe. Holy fuck! Bitte? Ich? Ja, hey!